Nein, oh Gott, das ist weg. Hast du den Bernstein? Hier ist der Bernstein. Sehr gut. Ich habe schon alles vorbereitet. Nur der Bernstein muss noch in die Fassung. So, das wär's. Zufrieden? Gute Arbeit, Halvin. Sieht ziemlich edel aus. Aufgeregt? Wegen Ivy? Ein bisschen. Mach dir keine Gedanken. Sie ist ja schwanger. Da wird sie nicht Nein sagen. Was? Oh, du, sie hat's dir noch gar nicht gesagt? Ivy ist schwanger? Wie? Habt ihr etwa nicht... Du weißt schon. Doch, aber... Na, dann sollte dich das nicht überraschen. Hier, nimm den Armreif und geh zu ihr. Das wird schon. Ja, Mann. In dem Moment hab ich grad keen Schafsdarm zur Verfügung gehabt. Deswegen ist die jetzt schwanger. Ja, pass auf, jetzt gehn mer. Wo gehn mer hin? Zur Ivy. Möcht ich gleich heiraten? Wart mal, was haben mer da? Almers Beste, schon wieder. Alma, ach so. Die wollt ich eigentlich gar nicht aufwecken. Ich wollt zu ihr. Ah, da bist du ja. Du bist schwanger? Wer hat das gesagt? Halvin. Dieser Idiot. Also bist du's. Ich hab mir immer ein Kind gewünscht. Du nicht? Doch, das kommt nur so plötzlich. Na dann, wolltest du noch was anderes von mir? Dein Vater hat mir seinen Segen gegeben. Und hier habe ich einen Verlobungsarmreif für dich. Willst du mich heiraten? Ja. Ja? Unter einer Bedingung. Was? Du musst mir versprechen, dass wir gleich nach unserer Hochzeit nach Argan reisen. Du bist schwanger. Eben. Und bevor ich kugelrund werde, will ich einmal ein echtes Abenteuer erleben und von dieser öden Insel runter. Dann rede ich besser mit Diego. Und beeil dich. Schließlich wollte er Fish hier verlassen. Ja, pass auf, jetzt muss ich wieder mit Diego reden. Scheiße. Aber jetzt mal ausbauen. Pass auf, drei neue Punkte. Die investieren wir dann halt. Ja gut. Da drin wieder, gell? Ansonsten geht da nix. Scharfsinn. Verursacht mehr Schaden mit Fernkampfwaffen. Schottig, oder? Ja, pass auf, jetzt wollt ich mit Diego plaudern. Wart einmal. Gib ein bissel Gas. Diego, Baby, ich komme. Geschwind. Das ist aber Nick. Knut, was willst du? Dir eine aufs Maul hauen. Ivy gehört mir. Meinst du, du schaffst das? Du Arschloch, mit dir werde ich fertig. Na dann, lass uns kämpfen. So, ja. Nicht grad dicht. Ich mach dich zum Schaf. Hör auf, hör auf. Du hast gewonnen. Lass Ivy in Zukunft in Ruhe, hast du verstanden? Ja doch, ja. Ich lass sie in Ruhe. Mein Gott, er kann doch die Alma nimmer. Die war doch frei. Ja, und jetzt? Das Licht eingeschaltet. Ja, pass auf, Diego, wo soll der sein? Pass auf, rede mit Diego. Der müsste doch theoretisch irgendwo da rumtigern, oder? Kann das sein? Oder nicht? Fernweh. Da oben. Hey, da schau her. Die Grafik macht immer noch was her, gell? Ah, da liegt er. Da schlaft er noch. Was gibt's? So wie du grinst, hat Groma dir seinen Segen gegeben. Hat er. Und es kommt noch besser. Erzähl. Ivy will mit mir nach Agarn reisen. Dort herrscht Krieg, mein Freund. Das ist kein Ort für Verliebte. Als du angefangen hast, mich zu unterrichten, hast du versprochen, dass du mich eines Tages nach Agarn bringen wirst. Damals wolltest du alleine reisen. Jetzt soll Ivy dich begleiten. Du warst ein guter Lehrer. Ich kann sie beschützen. Du kannst sie beschützen? Beweise es. Ich hab dich im Zweikampf besiegt und die Goblins getötet. Schon vergessen? Ich war so nett, dich gewinnen zu lassen. Und die Goblins waren eben nur Goblins. In einem echten Kampf hättest du keine Chance. Also, beweis mir, dass du Ivy beschützen kannst. Dann bringe ich euch beide nach Agarn. Willst du noch mal gegen mich kämpfen? Nein, ich habe hier ein Päckchen mit seltenen Kräutern für Lirka. Bring es ihr. Du willst, dass ich zu Lirka gehe? Der Hexe? Ich müsste durch den Dunkelwald. Dort soll es die wildesten Tiere der Insel geben. Du musst es nicht tun. Du kannst mit Ivy auf Feshier bleiben. Schafe hüten. Gib mir das Päckchen. Ich bringe es zu Lirka. Gut. Hier hast du es. Und außerdem einen Schlüssel. Mit ihm kannst du die Tür am Ende meiner Höhle öffnen. Geh ein Stück nach Osten, bis du auf einen Weg triffst. Folge ihm in Richtung Nordwesten. Dann kommst du zu Lirkas Hütte. Ja, pass auf, neie Quest. Die Waldhexe Lirka. Ach so, die da hinten, oder? Hat er gemeint. Lirka, ich komme. Ja, Mann, ha, die Baam da. Der geheimnisvolle Zitterwald. Ja, Mann, was hammer da? Ein Wolf. Schon, gell? Schlecht gelaunt. Oh. Ein Wolfszahn. Es bringt zumindest ein bissel Erfahrungspunkte her, gell? Die brauchen wir eh. Wolfi, wo is er? Ui, mitten in die Schnauze. Ja, pass auf. Wie stark is denn der? Im Zweikampf. Ja, gut. So stark sind die gar nicht. Ja, pass auf. Da drüben is das Dorf, gell? Wir wollten allerdings zur Hexe im Wald. Und nebenbei ein paar Wölfe schlachten. Ui. Pass auf, heilende Pflanzen. Nemm ma mit. Was hammer do? Eine Mana-Pflanze. Glei zwoate. Wolfi! Wo is er? Hat er mich gerochen schon, oder? Ich mein, ich bin der Hirte. Ich stink noch die Schof. Gottes Willen, drei da durch. Pass auf. Heilung. So, wie schaut do aus? Wahrscheinlich relativ ereignislos, gell? Ui, was hammer dann do? E Veedel voll mit Heilpflanzen, gell? Ich dät mal sagen, das war des Bauers Acker vor langer Zeit. Net die Hex. Ampulle. Almars Bestes. Ah, do is. Das is die Hex. Ja gut. Zum Abraime hammer nix mehr. Ach so. Kann vielleicht wirken, oder? Der Acker. Allerdings hab ich den schon abgeräumt. Bist wieder da, hä? Was sagt er? Was gibt's, hä? Na? Angst vor Lyrka, der Hexe aus dem Dunkelwald, hä? Ich hab keine Angst. Mag sein, mag nicht sein. Meine Nase sagt mir, mag sein. Diego schickt mich. Ja, ich weiß. Ich hab Kräuter für dich. Gib sie mir, hä? Hier hast du die Kräuter. Ich geh dann wieder. Gehen? Nein, du bist nicht nur wegen der Kräuter hier, hä? Diego hat aber nichts anderes gesagt. Hat er nicht, hä? Er hat aber versprochen, dass er dich schicken würde. Ja, das hat er. Warum sollte er? Weil ich ihn drum gebeten habe, hä? Du? Warum? Weil ich etwas gespürt habe, gleich nachdem sie dich gefunden haben, hä? Etwas, das geweckt werden muss. Du hast etwas gespürt, gleich nachdem sie mich gefunden haben? Wie meinst du das? Alma ist nicht deine Mutter, hä? Doch, da bin ich mir sicher. Ist sie nicht. Sie hat dich am Strand gefunden, nach einer stürmischen Nacht. Das glaube ich dir nicht. Frag sie, wenn du wieder im Dorf bist. Hä? Gespürt? Etwas, das geweckt werden muss? Ich verstehe kein Wort. Da schlummert was in deiner Brust. Hä? Eine Kraft, eine magische Kraft. Nicht, dass ich wüsste. Doch, doch. Ich kann sie spüren, hä? Sie muss nur geweckt werden. Wie? Mach einfach die Augen zu, hä? Gut, ich vertrau dir. Siehst du, ich mach die Augen zu. Ja, das ist gut. Das ist sehr gut, hä?